Es wird Nacht, der Mond geht auf und überall gehen die Leute ins Bett und machen ihre Lichter aus. Nur auf dem Bauernhof, da brennt noch Licht. Die Tiere sind auch müde und wollen schlafen. Machst du die Lichter aus? Gute Nacht, liebe Ente. Gute Nacht, liebes Schaf. Gute Nacht, liebe Kuh. Gute Nacht, liebe Schwein. Gute Nacht, liebe Hühner. Gute Nacht, liebe Hühner. Gute Nacht, liebe Fische. Gute Nacht, liebe Hund. Jetzt schlafen alle. Das hast du gut gemacht. Kannst du sie hören? Aber halt, da ist ja noch jemand wach. Weißt du, wer das ist? Genau, das bist du. Jetzt aber schnell ins Bett. Gute Nacht. Und vergiss nicht, das Licht auszumachen.